Also mein Name ist Meret, ich wohne in Zürich und mit dem Buy No Plastic for a Month, das habe ich angefangen mit einer Freundin zusammen, die Aktion, weil mich selber einfach gestört hat, wie unglaublich viel Plastik man überall kauft, wie viel Plastik man eigentlich vermeiden könnte, wenn man sich ein bisschen Mühe geben würde. Und dann habe ich erzählt, dass ich einfach für einen Monat mal alleine, also das selber ausprobieren will, kein Plastik zu kaufen. Dann habe ich es einer Freundin erzählt, die hat gesagt, ey, ich mache auf jeden Fall sofort mit. Dann habe ich es meinen Arbeitskollegen erzählt, die haben gesagt, ich mache sofort mit. Und dann haben wir deswegen eine Facebook-Gruppe gemacht, ganz viele Leute eingeladen und haben einfach Leute dazu aufgerufen, einen Monat lang kein Plastik zu kaufen. Mein allergrößtes Problem in diesem Monat ist gewesen, dass es eigentlich kein Toilettenpapier ohne Plastikverpackung gibt. Genauso ist es bei Putzmitteln recht schwierig. Da muss man quasi selber Putzmittel erfinden, einfach alte Methoden quasi nutzen wie Natron oder Essig, Zitronen. Aber das ist sehr schwierig, da wirklich was selber einzukaufen. Und was auch also eigentlich nicht möglich ist in der Schweiz, sind Joghurt, Quark und Butter und Sahne. Findet man nicht ohne irgendeinen Anteil an Plastikverpackung. Leider. Da es einige Dinge gibt, bei denen man, wie gesagt, nicht auf Plastik ganz verzichten kann, wenn man nicht ein ganz krasses Aussteigerleben führt, sage ich mal, haben wir die Sündenliste erfunden. Die liegt sogar hier. Das ist jetzt hier meine Sündenliste, was ich in diesem Monat gekauft habe, obwohl es Plastik drin hatte. Und da stehen zum Beispiel drauf 2 Pakete Butter, weil ich einfach Kekse selber backen musste, wenn man die auch nicht kaufen kann. Und Kekse ohne Butter zu backen ist dann doch ein bisschen schwierig. Und deswegen habe ich das dann gekauft. Und das hier zum Beispiel ist auch auf der Sündenliste gelandet, die ganzen Sticker von den Obst und Gemüse, was ich gekauft habe. Und da ist das Problem, man kann in den regulären Supermärkten, klar, da kommt immer ein Sticker mit, aber auch in den Bioläden zum Beispiel kommt eigentlich auch immer so ein Sticker mit dazu. Und das gehört dann auch mit auf die Sündenliste. Genauso gibt es zum Beispiel die Avocados, die man nicht abwiegt, aber da ist dann einfach so ein vollkommen sinnloser Sticker eigentlich drauf. Das ist jetzt zum Beispiel hier kein Plastik, aber wir haben so ein bisschen gedacht, dass es eigentlich so Aluminiumfolie ist ökologisch eigentlich genauso schlimm wie Plastik. Deswegen haben wir versucht, auch darauf zu verzichten, soweit es ging. Ich habe das Gemüse einfach in die Hand genommen im Supermarkt, auf die Waage gelegt, abgewogen mit dem Sticker und sie dann einfach so mitgenommen. Also erst im Einkaufskorb einfach liegen gelassen, nachher einfach aufs Band einzeln gelegt. Das ist aber auch nie irgendein Problem gewesen. Also das kann man ohne Probleme machen. Und dann habe ich es einfach in meinen eigenen Beutel oder ich habe ganz oft einen Rucksack dabei oder eine Tasche oder einen Jutebeutel und da habe ich es dann einfach am Ende reingelegt. Hängt hier schon parat zum Einkaufen. Ganz wichtig, immer eine eigene Einkaufstasche dabei haben. Wir sind jetzt gerade im Bachser-Markt, was für diesen Monat mein Lieblingsort zum Einkaufen war, weil zum Beispiel, wie ihr hier seht, gibt es hier die Möglichkeit, dass man all diese Dinge, die man sonst nicht ohne Plastik bekommt, kann man hier kaufen. Also zum Beispiel gibt es hier Kaffee, Reis, so Couscous, Mais, ne, Dinkel, seht ihr hier alles. Und es gibt zum Beispiel auch Müsli. Müsli-Mischungen, Haferflocken, Kürbiskerne, Sonnenblumenkerne, solche Dinge und Linsen zum Beispiel sind super schwierig ohne Plastik zu bekommen. Und hier kann man jetzt einfach hingehen, sich so ein Behältnis nehmen und dann je nachdem, was man einkaufen will,
kann man sich einfach hier was abfüllen, das hält man einfach hier drunter und dann kann man sich zum Beispiel Zucker abfüllen und entweder nimmt man sich selber eine Tupperdose mit, dann kann man es einfach, nachdem man es hier abgewogen hat auf der Waage, füllt man es einfach in die eigene Tupperdose um oder man nimmt zum Beispiel hier so einen Refill-Sack mit, den man dann irgendwie kauft, aber den kann man dann ja einfach wiederverwerten. Dann gibt es hier zum Beispiel Essig und Öl da hinten, dass man sich auch einfach in Glasflaschen umfüllen kann. Und dann hat man auch nicht mehr das Problem mit den Plastikflaschen. Saisonales Gemüse, jetzt sieht man hier diese ganzen so Wurzeln und Karotten, verschiedene Sorten von Kartoffeln. Hier habe ich letztens Kartoffeln gekauft. Und da sieht man ja richtig noch, dass sie so vom Feld kommen. Da habe ich aus Versehen noch einen Stein mitgekauft. Da weiß man noch, wo es wirklich herkommt. Und es ist einfach einer der wenigen Orte, in denen man Salat ohne Plastik kaufen kann. Weil in den ganzen großen Supermärkten kann man eigentlich Salat nur noch in Plastik verpackt kaufen. Also selbst so ein Eisbergsalat, ein Kopfsalat, da kommt immer eine Plastikverpackung drum. Und das ist hier, sieht man hier einfach, hier sind jetzt die Salate, dass es ohne Plastikverpackung kommt. Und was es jetzt hier speziell auch gibt, und da gibt es noch ein anderes Projekt in Zürich, das heißt Stadtmilch im Viadukt, dass man einfach sich eine Flasche kaufen kann. Die kauft man sich einmalig und verwendet sie einfach immer wieder. Und das ist jetzt hier eine Glasflasche. Und da füllt man einfach Milch rein an einen Milchautomaten. Also hier kann man ganz einfach die Flasche quasi drunter halten und dann Start drücken und dann füllt man die ganze Flasche voll. Und die kostet jetzt zum Beispiel hier 2 Franken, was irgendwie 30 Rappen mehr sind, als es jetzt im Coop kosten würde oder im Mikro. Deswegen ist das auch vollkommen in Ordnung und man hat keinen Plastikverbrauch. Also ich glaube, da gibt es auf jeden Fall so zum Beispiel beim Gemüse und so weiter bezahlt man schon ein bisschen mehr, das auf jeden Fall. Was mir aber einfach aufgefallen ist, ist, dass ich weniger Geld für unnützen Kram ausgegeben habe. Also ich konnte keine Chips und keine Schokolade und kein Junkfood sowieso irgendwie kaufen und auch keine zum Beispiel so Fertiggerichte, so Fertigsalate, die es im Supermarkt gibt. Die sind ja eigentlich auch vollkommen überteuert, wenn man es eigentlich mal runterrechnet und schmecken auch nicht besonders gut. Und die habe ich einfach diesen Monat nicht gekauft und habe ich eher vielleicht hier einen Salat gekauft und dann mit meinen Arbeitskollegen zusammen einen Salat gemacht. Also das kann man dann auch machen. Aber ich glaube schon, dass es wahrscheinlich vor allen Dingen jetzt für Familien mit mehreren Kindern ist es schwierig, es komplett umzusetzen. Aber ich glaube, es ist einfach eigentlich in manchen Bereichen sich so ein bisschen einzuschränken. Ein Badezimmer ist quasi ein Paradies für Plastikprodukte, wie euch vielleicht schon mal aufgefallen ist. Und bei uns stehen halt auch immer noch Plastiksachen rum, weil wir einfach in diesem Monat quasi aufgebraucht haben, was wir sowieso noch hatten. Aber bei mir ist zum Beispiel das Shampoo ausgegangen. Und dann stand ich natürlich vor dem großen Problem, wie kauft man Shampoo ohne Plastik. Und da gibt es was total Cooles. Da gibt es von Lush so, das ist wirklich Shampoo fürs Haar. Und damit habe ich jetzt zum Beispiel auch heute meine Haare gewaschen. Was man einfach so quasi unter der Dusche so ein bisschen aufschäumt, da hat man Schaum und damit wäscht man sich ganz normal die Haare. Und das kann man einfach so ein Stück in dem Laden kaufen oder sonst mit so einer Packung drumherum. Genau, hier ist alles Plastik. Aber was ich jetzt diesen Monat auch entdeckt habe von Lush, sind diese Tabs. Und das sind so kleine Tabs, die man kurz kaut. Und dann entsteht da auch so ein Schaum, wie quasi bei einer normalen Zahnpasta. Und damit kann man sich dann ohne Probleme die Zähne putzen. Es ist gerade diesen Monat aufgefallen, dass so eine Aktion, dass man wirklich einfach mal einen Monat selber probiert, oder das kann ja auch 2 Wochen sein oder eine Woche sein, dass man es wirklich mal selber ausprobiert. Das ist das, was die Leute am ehesten zum Umdenken anregt. Und dann gibt es natürlich immer viele Ausreden und man sagt vielleicht mal, jetzt habe ich gerade viel Stress, jetzt habe ich da gerade keine Zeit für. Aber ich glaube, wenn man das einmal ausprobiert hat, ohne Plastik zu leben, dann oder weniger zu kaufen, dann setzt man
denkt man automatisch um.